freue mich sehr, heute Abend hier sein zu dürfen und habe die Ehre, als Erste dran zu kommen. Das ist immer eine etwas unbeliebte Rolle, aber wir bekommen das schon hin. Ja, Europa, Lost Paradise, ich glaube, ich sage jetzt gar nicht viel und fange einfach mit meinem Text an. Im Abendlicht der Hügel, darauf ein Mahagoni-Tisch, zum Abendmahl gedeckt zwei Stühle. Und ringsumher wird gierig das Abendlicht verschluckt vom Blättermeer. Der Dschungel wächst. Einander gegenüber sitzen sich am Mahagonitisch Vater und Sohn. Der Vater deckt und stellt und richtet, bis alles ist, wie er es will und es sein soll. Und der Sohn folgt. Mit blickenden Bewegungen versucht sie sich einzuprägen, im Kopf nachzuahmen. Er weiß, der Vater sieht den Dschungel nicht. Und er will Vater sein, der Sohn, und nicht sehen. Im Abendlicht glänzt das Silberbesteck, der Dschungel nicht, aber er raunt, wispert. Und während die Augen den Vater sehen, hört der Sohn, wie sich die Bäume rekeln, feuchte Pflanzenarme strecken. Ein Rascheln von auf Laub tappenden Tatzen. Der Blick auf das Dickicht ist verborgen von den Schultern des Vaters, und er wagt nicht, der Sohn wagt nicht, sich zur Seite zu lehnen, um daran vorbeizusehen, blickt auf den Vater, die Teller, den Krug, und hört dabei, wie der Dschungel wächst und näher kommt. Ein Vogel schreit, er zuckt zusammen, der Vater mahnt mit strengem Blick, der Sohn errötet, beschämt, erregt, legt beide Hände auf den Tisch, um sich daran festzuhalten. Tatzen kratzen irgendwo. Der Vater nimmt den Krug, ein kleiner Wasserfall. Der Vater fängt ihn mit den Gläsern auf. Kein einziger Tropfen schafft es über den Rand. Dämmerung über dem Hügel. Noch ist es nicht beinahe Nacht. Zwei Vögel schreien. Ein letzter prüfender Blick des Vaters über den gedeckten Tisch. Gewissenhaft und den Sohn, der Sohn schaudert, als wäre er selbst das Messer, über das gerichtet wird, ob es richtig liegt. Die Hände auf dem Tisch versucht der Sohn, sich daran festzuhalten. Aber es sind nur Hände, an sein Ohr dringen leise Lockrufe aus dem Dickicht. Singende Vögel, obszöne Düfte, die aus dem Dschungel gekrochen, kommen auf den Hügel zu, lassen den Sohn die Blumen des Dschungels sehen, die Farbe haben, die zu viel sind, grell und voll und einfach nur Farben zu sein, scheinen gar nicht mehr Blumen, und zwischen ihnen rennen allerlei Tiere, die auch bunt sind, Federn und Fell, alles rennt im Dschungel, der wächst. Der Sohn sitzt, rutscht auf dem großen Stuhl hin und her, um seinen Platz zu finden, und der Vater faltet die Hände, drei Vögel schreien, in den Wipfeln ein Rascheln, der Sohn versucht, die Blumen nicht zu sehen, sucht ein anderes Rascheln, dass der Stoffserviette des Vaters, die aufgefaltet weiß, auf dem Schoß, auf dem der Sohn sich jetzt sitzen sieht, das Kind, und er denkt, dass man von dort keine Bäume sieht, weil der Kopf nicht über den Mahagonitisch ragt. Jetzt ist der Sohn zu groß für den Rand des Tisches oder der Tisch zu niedrig. Er hört, wie sich die Baumriesen strecken, schamlos dem Himmel entgegen. Aber noch einmal wirkt auch der Vater groß im Dämmerlicht, den Dschungel im Rücken, und sein Schatten fällt lang. Sie essen langsam kalt werdendes Wild. Im Dickicht tanzen die Vögel, Federkleider knistern. Der Sohn denkt daran, dass einmal in einen Apfel gebissen wurde und danach wollte man nicht mehr nackt sein. Und nun, wer war nun nackter? Der Vater in seinen Kleidern oder die Vögel des Dschungels, die ihre bunten Federn trugen, um zu beeindrucken, sich zu behaupten? Der Sohn isst das Fleisch, das in seinem Mund bereits zu den roten Früchten des Dschungels wird. Die Äste der Bäume wachsen, strecken sich weit, bis die ersten Blätter den Sohn im Nacken kitzeln, auf der Stirn des Vaters eine einzelne Schweißperle, die hinabrinnt an der Schläfe über die Wange, aber keine Träne ist, denn der Vater will den Dschungel nicht sehen, den Dschungel, der wächst. So essen sie ein letztes Mal zu Abend, den feuchten Händen des Sohnes, immer wieder drohen ihm Messer und Gabel zu entgleiten.
Der Dschungel wächst, neue Pflanzen drängen sich durch den Boden. Jetzt ist es beinahe Nacht. Neue Tiere bevölkern das Unterholz, die Telle sind leer. Und wie nun die Dunkelheit kommt, gehen alle Scheinwerfer an im Dschungel. Das Neonlicht stürzt sich durch die Blätterdecke und ist dabei so hell, dass der Vater die Augen schließt. Und da erhebt sich der Sohn und weint, weil er wünscht, der Vater hätte den Dschungel wirklich nie gesehen.